Ich möchte erzählen, was wir morgen für ein Thema haben in unserem Schweizerdeutschkurs am 8. Uhr am Abend, in unserem VIP Schweizerdeutschkurs. Wenn ihr ihn noch nicht kennt, könnt ihr unten auf den Link gehen und schauen, was das für ein Kurs ist, und euch einschreiben und ihn gratis testen. Also morgen am Abend am 8. Uhr fangen wir an mit einem Livestream. Und zwar ist das Thema «So etwas macht mich hässig». So etwas macht mich grusig hässig. Ja, zum Beispiel, wenn man will, schnell vorwärts machen im Verkehr ist, ein bisschen pressiert und dann nachher plötzlich nimmt einem jemand den Vortritt. Man hätte eigentlich Vortritt und jemand fährt gerade so vor rein und man muss abbremsen oder es ist sogar eine gefährliche Situation, wo fast einen Unfall gibt. Hoffentlich nur fast einen Unfall, dann macht mich das hässig zum Beispiel. Und dir, was macht euch hässig? Oder wenn man am Morgen früh geweckt wird von irgendwelchen Nachbarn oder lautem Baulärm draussen oder irgendetwas, das ist auch nicht so schön. Und vielleicht jemand kann sich einfach umdrehen auf die andere Seite und das versuchen zu ignorieren. Aber manchmal steht man dann zu früh auf und kann nicht mehr schlafen und dann ist man den ganzen Tag ein bisschen gereizt und hässig und wenn irgendetwas Kleines passiert, dann explodiert man schnell. Was heißt das eigentlich? Das macht mich hässig. Was ist das für ein Wort, hässig? Das wollen wir auch ein bisschen besprechen. Wann braucht man das? Es ist eigentlich nicht richtig wütend. Ja, ich würde jetzt nicht sagen, dass das ganz genau das Gleiche ist. Es ist einfach irgend so ein Gemütszustand, wo einem etwas nervt oder wo man sehr gereizt ist und dann gleich genervt ist und nichts mag vertragen zum Beispiel. Ja, über das wollen wir morgen am Abend am 8. Uhr reden in unserem Schweizerdeutsch VIP-Kurs Swiss German Online. Und nach der halben Stunde, wo wir die Geschichte, unseren Dialog, den wir vorbereitet haben, durchgehen, nach dem Livestream haben wir dann auch ein Zoom-Treffen und ich hoffe, dass ich dich im Zoom-Treffen kann treffen und du mit uns Schweizerdeutsch lernst. Ah, hat jemand Herzli geschickt. Und du mit uns kannst dein Schweizerdeutsch üben, wenn du möchtest. Und am Dienstag am Abend haben wir den gleichen Dialog, nur eben das Wort hässig gibt es nicht unbedingt auf Hochdeutsch. Wir haben den gleichen Dialog auf Hochdeutsch für die, die gleichzeitig noch möchten Hochdeutsch lernen, Schweizerdeutsch und Hochdeutsch oder nur Hochdeutsch, auch mit einem Livestream und einem Zoom-Treffen, wenn du gerne möchtest dabei sein. Also wir haben es übersetzt mit «Das macht mich wütend». Das ist die gleiche Satzstruktur, aber wir können auch zum Beispiel sagen «Das nervt mich». Ja, oder ja, vielleicht habt ihr noch Vorschläge, was für andere Möglichkeiten das gibt, die Gefühlssituation auszudrücken oder die Emotionen auszudrücken, wo man sagt, ich bin hässig oder das macht mich hässig. Ich wünsche euch auf jeden Fall ganz einen schönen Sonntagabend noch und einen guten Start in die neue Woche, ob ihr jetzt Ferien habt oder müsst arbeiten. Ich hoffe, ihr findet Zeit und Musse und Freude an unserem Schweizerdeutschkurs. Tschüss zusammen, macht's gut.